Auch wenn vergangenen Samstag bei weitem kein Badewetter war, das Grossener Freibad war trotzdem Ziel von rund 1400 Besuchern. Der Glenn McGregor Mosel hatte zu seinen traditionellen Highland Games eingeladen. Schottisches Flair zog in das Areal ein und begeisterte die Gäste. Die von der Insel stammenden Veranstaltungen haben längst Volksfestcharakter und finden sich mittlerweile weltweit wieder. Auch dort, wo sich noch keine Schotten angesiedelt haben, wohl aber der schicke Kilt die Männerbeine freilegt. Auch in Grossen standen natürlich die sieben teils kuriosen ausgetragenen Wettkämpfe im Vordergrund. Sechs Männer- und drei Frauenteams gingen dabei an den Start. Nach dem Hindernislauf inklusive Steinheben folgten das Baggerkettenziehen, Baumstammhalten, der Reifenüberwurf, der Baumstammslalom, das Baumstammwerfen und Tauziehen. Insbesondere beim Reifenüberwurf und beim Baumstammslalom war eine genaue Abstimmung der Akteure untereinander und eine gewisse Taktik von Nutzen. Schließlich galt es für alle als Sieger dieser Games, den Platz zu verlassen. Das taten am Ende die Kleinpösnaer Dudelsäcke vor den McGregor Mosel und McWechselbürgern. Sieger waren am Ende irgendwie alle Teilnehmer, denn die bei den McGregor Highland Games gemachten Einnahmen gehen auch diesmal wieder zu einem beträchtlichen Teil an soziale Einrichtungen der Region. Selbstverständlich gab es passende Leckereien und eine Highlander angepasste Betreuung für die kleineren Besucher. Was auf keinen Fall fehlen durfte, waren Tänze und Musik. Ersteres übernahmen die Mädchen vom Tanzboden Merane. Passende traditionelle Klänge wurden von den Dresden Pipes and Drums geboten.